Musik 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 Wir freuen uns, dass ihr dieses Jahr wieder so zahlreich zu unserem Vatertag erschienen seid. Wir freuen uns, dass wir heute uns gutes Wetter mitgebracht haben, sagen Dankeschön, bis zum nächsten Mal, dann wirklich zum 30-Jährigen und wünschen bis dahin alles Gute und einen guten Durst. Eure Hallo Löwentreu.